Max Dautendei, Johanni Himmel, Erde, Schaffens trunken, Noch die Nächte schlürfen lechzend Des erschöpften Tages helle, Bleiches Dunkel atmet Funken Und das Spätlicht schleppt sich ächzend Durch die Midnacht zu des jungen Tages Schwelle. Sonnenfeuer kochen Säfte, Blütenzarte dort versenkt, Aus dem weichen Maienkosen drangen Willenstarke Kräfte Und die Sommerreife senkt, sinnend ihre ernsten Rosen. Satt zerrann das Frühlingsgirn, Grimme Sensenhiebe klirren, Halme seufzen in der Luft, Von Vergänglichkeit umwittert, Wanket Schwermut weher Duft Und das stolze Leben zittert. Untertitelung im Auftrag des ZDF,